Taras Shevchenko, Vermächtnis Wenn ich sterbe, so bestattet mich auf eines Kurhahns Zinne, mitten in der breiten Steppe der geliebten Ukraine. Dass ich grenzenlose Felder und den Djebre und seine Schnellen sehen kann und hören möge das Gebraus der großen Wellen, wenn sie von der Ukraine schlemmen fort ins Meer und schleppen Feindesblut und Feindesleichen, dann verlasse ich Berg und Steppen, schwinge bis zu Gott mich empor, von dem Sturme hingerissen, um zu beten, doch bis dahin will von keinem Gott ich wissen. Ja, begrabt mich und erhebt euch und zersprengt eure Ketten und mit Schlimmemfeindesblute möge sich die Freiheit röten. Und am Tag, der euch die Freiheit und Verbrüderung wird schenken, möget ihr mit einem stillen, guten Worte mein Gedenken. Peres Jaslav, 25. Dezember 1845 Und am Tag, der euch die Freiheit und Verbrüderung wird schenken,